Musik Musik Schon von Weitem sind im Frühjahr die gelben Blüten des Scharboxkraut zu erkennen. Man findet es in Wiesen, an oder in Laubwäldern oder unter Hecken. Auf den ersten Blick sieht das Scharboxkraut aus wie die kleine Schwester der Sumpftotterblume. Zu der verwandtschaftliche Verhältnisse bestehen. Beide Arten zählen zur Familie der Halenfußgewächse. Das Scharboxkraut zeigt seine Blätter und Blüten nur von Februar bis Mai. Dann zieht es sich bis zum nächsten Frühjahr in seine Wurzelknöllchen zurück. Um seine Ansiedlung im Garten muss man sich nicht kümmern, dort lässt es sich zumeist von alleine nieder. Weshalb einige Gärtner es als Unkraut betrachten. Vom Scharboxkraut sind übrigens auch Zuchtsorten zu erhalten. Mit grün-gelben, halbgefüllten, gefüllten Blüten oder rot-braunen Blättern. Es eignet sich für sonnige bis halbschattige Standorte mit Frühjahrsfeuchtem Boden. Zuchtsorten Zuchtsorten Musik